Oh oh. Das Wichtige ist ja beim Feuer, dass das nicht so nasch, wie wenn jetzt hier ein Dreier oder eine Orgie feierst. Das darf nicht wild durcheinander sein, das muss kontrolliert sein. Ist das so? Das ist so. Das Wichtige ist, Die die kleinen Axt, Teilnehmer der Runde müssen immer nach unten. die Axt unterscheidet nicht zwischen dem Holz und einem Finger, gell? Ja, das Aber die ist ja aus Stahl, das macht ja nichts weißt du, wie aus. beim Nasser Nicer. seiner Mutter. Die weiß, welcher Finger ist, weil man meistens dann bohren. Nimm das Beil ein bisschen mehr am Haus vorne. Leute, ich habe den Griff extra so gemacht, dass es vom Gewicht her das in der Mitte ist. Okay, warte, ich zoome mal kurz ran. Weil ich ja nicht gemacht habe, dass es vom Gewicht her in der Mitte Schau. ist. Dann machen wir das jetzt so ein bisschen immer so jagermäßig schlicht. Also wir machen jetzt keinen Upside-Down-Burner. Wir machen jetzt hier ein klassisches Jagerfeuer. Mhm. Möglichst immer kleiner. Wenn man die erste kleine Schicht zählt, Mhm. möglichst seinen Mittelfinger treffen. Ich höre jetzt auf, weil über eine Minute guckt es keiner mehr an. Ne? Möchtest du noch was sagen, oder? Nein, nein. Gut, nein, nein. Alles klar, tschüss.